Super, Sir Peter, du wirkst richtig frisch neben diesen Bäumen. Ups, was haben wir denn da? Die Niederlande sind nicht sehr groß, mein Kind. Ich weiß, und Holland erstmal ist so klein. Sehr klug. Deshalb haben sie hier die Natur gestappelt. Da wird's aber eng für die Natur. Die bräuchte doch viel mehr Platz. Uh, kluger Satz. Dankeschön. Das passiert ja aber nur auf der Expo. Das gibt's nur einmal, das kommt mir wieder. Das gibt's nur einmal, das kommt mir wieder.